Hey, nicht weiter scrollen, ich habe einen Geheimtipp für euch und zwar eine Sightseeing-Tour in New York per Jetski. Denn am Strand, da kann jeder Jetski fahren. Also, die Tour beginnt in New Jersey bei der Firma See the City. Man fährt von dort aus den Hudson River bis zur George Washington Brücke hoch, dann unter einer Brücke durch an Harlem und der Bronx vorbei und fährt den East River wieder hoch, bis zur Freiheitsstatue hoch. Und dort hat man noch mal ein paar Minuten, kann um die Freiheitsstatue rumfahren und hat ein einmaliges Erlebnis. Die Dauer der Tour liegt bei 3 Stunden und kostet 300 US-Dollar. Das komplette Video von meinem Trip auf dem Jetski rund um Manhattan findet ihr auf meinem YouTube-Kanal. Der Link ist in der Bio.